Yeah, man. So we back in the club with our bodies rocking from side. Das ist das Motherboard. Das ist eine Festplatte, Grafikkarte. Das ist der Prozessorkühler. Das ist der Prozessor, kommt unten dran. Hier sind CD-Laufwerke und das ist das Gehäuse. So, gut. Also, jetzt tun wir den Prozessor einbauen. Ich kann jetzt gerade schauen. Zuerst haben wir hier den Prozessor. Das ist das kleine Teil hier drin, das ist der Prozessor und das ist der ganze Sockel. Zuerst, das muss hier perfekt mit diesen kleinen Dingen muss hier übereinstimmen. Voilà. Also, jetzt haben wir hier schon mal den Kühler drauf, das muss man eigentlich einfach mit diesen beiden Spanndingen einspannen. Und dann muss man nachher den Kühler hier, das ist sehr wichtig, weil sonst der Prozessor überhitzen muss man hier an dem befestigen, dass er nachher auch Strom bekommt. RAM-Speicher oder RAM genannt, den tun wir jetzt hier in einen von diesen 3 Slots einbauen. Und hier mit diesen beiden Hebeln kann man den befestigen. Also, das hier haben wir die Grafikkarte, die ist dafür da, dass man auf dem Monitor ein Bild oder eben ein Programm sieht. Gut, die muss man jetzt hier einbauen in einen von diesen 4 Slots. Es muss natürlich der passende sein, also PCI heisst der in der Regel. Muss man einfach hier, wie beim RAM, draufsetzen und einklicken. Damit es richtig hat, muss man hier noch eine Schraube fixieren. Voilà. Hier wird jetzt noch die letzte Schraube eingebaut. Diese Schraube befestigt alles Mainboard. Hier haben wir die beiden Laufwerke jetzt mal reingebaut. Das sind hier so wie 2 Schächte, das geht ganz einfach, die muss man da nur reinschieben und mit Schrauben befestigen. Unten hat es noch Diskettenlaufwerk und Kartenleser, das ist auch so Schächte. Das ist die Festplatte, auf der kann man Daten speichern. Die kommt in den Schacht und wird mit Schrauben befestigt. Das ist das Netzteil, das gibt den Strom für alle Teile. Das muss man auch in den Schacht hineinsetzen. Und mit 4 Schrauben befestigen. Wir haben jetzt zuerst noch das Mainboard mit Strom versorgt, auch mit dem Stecker. Jetzt verbinden wir die Festplatte mit dem Mainboard. Jetzt versorgen wir die Laufwerke mit Strom. Jetzt versorgen wir noch die Festplatte mit Strom. Jetzt verbinden wir noch das Laufwerk mit dem Mainboard. Jetzt ist der PC fertig zusammengebaut und er funktioniert auch.